Ich würde ja schreiben, aber ich habe keine Inhalte. Ich lasse mich vom Reim treiben und suche in jeder Hirnspalte. Doch da ist nichts, mehr als nichts, Antimaterie. Die Gedanken springen wie Bungee-Ballerinas. Ich balle einfach raus wie ein Gewehr. Ich balle einfach raus ohne Gewehr. Die Gedanken kommen und gehen wie Clubgäste. Die Gedanken so feige, sie tragen Schutzweste. Die Gedanken zwischen den Synapsen, Schmutzreste. Ich putze Feste, doch der Schwachsinn bleibt kleben. Das Leben macht keinen Sinn, aber Spaß. Gedanken fliegen bis zum Mars und zurück. Ich habe Bars wie Schokolade und Glück. Stück für Stück, Zeile für Zeile teile ich Leben in Reime. Die Zeiten sind vorbei, in denen ich weine. Meine Freude hat Beine und sie rennt einfach los. Sie hat ein einfaches Los und den Hauptgewinn. Denn in meinem Haupt ist gar nichts mehr drin. Mehr als nichts, Antimaterie. Ein schwarzes Loch, ein karger Koch, der nichts kocht. Warte noch, die Gedanken starten noch. Wie eine Rakete in den Weltraum. Sie steigen hoch ins Nichts. Die Sterne leuchten hell und nehmen mir die Sicht. Keuchen schnell rennt das Licht über mein Gesicht. Das ist doch kein Gedicht. Bevor ich euch hinhalte, ich habe keine Inhalte. Ich schreibe über nichts.